Raubtierfütterung. Und der Einsatz des Lebens. Tu ruhig was mehr rein, Schatz. Kriegen sie heute Abend nur noch ein paar Larven. Spastifische. Oh, nicht so viel fressen hier. Hast du ja auch was übrig? Oh, wie sieht das aus? Boah, das ist ja widerlich jetzt. Es schneit. Guck mal, was es hier groß versteckt hat. Hab ich schon gesehen. Jetzt kommt. So. Das ist unser Kleiner. Das ist Paul. Da unten ist unsere Kleine. Die versteckt sich, die hat Angst. Jetzt kommt sie raus. Hallo! Nach 61 Minuten. Vielleicht ein bisschen irritiert, dass Borowski dann noch dran war und dann kommt Arturo Vidal für Leverkusen als Retter. War nicht so lang.